Weiter geht die Reise von Kössen nach Walksee und da haben wir eine wieder ganz bekannte Musikgruppe aus dem Tiroler Unterland. Und zwar der Helmut Lukasser. Da sieht man ihn in den jungen Jahren, gell. Was ich da für eine LP habe, das ist eine, die erste, was sie aufgenommen haben. Und da sind sie auch noch alle recht jung, wie man da hören kann. Der Keischnig Luis. Zu denen haben sie auch gesagt, der Sammy Davis aus Tirol hat auch Staubsaugervertreter gemacht und ich glaube auch, dass er der einigen Hausfrauen einen Staubsauger angedraht hat und auch gleich eine Schallplatte auch noch für die Rollerbuam. Von denen habe ich einige, aber ich tu euch jetzt nicht vorbehalten. Ich lass euch jetzt einlosen auf die erste LP, und zwar mit dem Titel „Der Lieblingshund“, das heißen. Der Nachbarin ihr Lieblingshund, das is e gscheites Vieh. Ja, alle Leit, die haben ihn gern, denn bissig is er nie. Kommt jemand dann in seine Näh, dann bellt er, was er kann. Und schaut man ihn recht böse an, so lauft er halt davon. Von Leckerbissen, Süßigkeiten ist er auch kein Feind. Das sieht man daran, wie es doch sein Frauche mit ihm meint. Von Kuchen, Fleisch und Erdbeertorten kriegt er nicht genug. Und hat er das nicht jeden Tag, so bellt er wie n Betrug. Mit Frauche dann spazieren gehen, das findet er recht fein. Kommt er bei einem Baum vorbei, so hebt er halt das Bein. Und wenn er dann e Katze sieht, rennt er ganz schnell zu ihr. Das ist nicht nur beim Hund so, manchmal sogar bei mir.